Also bei einem Verlegeplan oder einer Skizze geht es in erster Linie darum, dass man ein Bild davon hat, auch für die Kundschaft, wie das noch fertiger ausschauen wird, dass man immer eine Imaginationshilfe für die Kundschaft hat. Also zuerst wird eine Skizze gemacht, danach fährt man auf die Baustelle, nimmt die ganzen Maße, die Originalmaße und übertragt das nachher den Computer in einen Verlegeplan. Die wichtigsten Handwerkzeuge für den Pflasterer sind in erster Linie der Pflastererhammer, die Richtschnur und nachher nur Wasserwagen natürlich, damit das alles passt.